Psalm 61. Dem Chorleiter mit Saitenspiel von David. Höre, Gott, mein Schreien, achte auf mein Gebet. Vom Ende der Erde ruf ich zu dir, denn mein Herz ist in Angst. Bring mich auf den Felsen hinauf, der zu hoch für mich ist. Du bist die Zuflucht für mich, ein fester Turm gegen den Feind. Lass mich immer Gast sein in deinem Zelt, mich bergen im Schutz deiner Flügel. Ja, du hast auf meine Gelübde gehört, Gott, hast mir das Erbteil derer gegeben, die deinen Namen ehren. Gib dem König ein langes Leben, es möge Geschlecht um Geschlecht überdauern. Er throne für immer vor Gott, behüte ihn mit Güte und Wahrheit. So sing und spiel ich dir immer mein Lied, denn ich will meine Versprechen tagtäglich erfüllen. Psalm 62. Dem Chorleiter für Jedutun, ein Psalmlied von David. Nur bei Gott wird meine Seele still. Von ihm kommt meine Hilfe. Nur er ist mein Fels, meine Rettung, meine sichere Burg. Wie sollte ich da wanken? Wie lange stürmt ihr auf den einen ein, ihr alle, um ihn niederzustrecken, wie eine überhängende Wand, eine angestoßene Mauer? Von seiner Höhe wollen sie ihn stoßen, an Lügen haben sie gefallen, ihr Mund spricht Segenswünsche aus, doch ihr Herz verflucht den anderen. Nur bei Gott wird meine Seele still, von ihm kommt meine Hoffnung, nur er ist mein Fels, meine Rettung, meine sichere Burg. Wie sollte ich da wanken? Bei Gott liegt mein Heil und meine Ehre. In Gott ist meine Zuflucht. Er ist mein schützender Fels. Vertraut immer auf ihn, ihr, sein Volk. Schüttet euer Herz vor ihm aus. Gott ist unsere Zuflucht. Die Menschen sind nur Nebeldunst, Männer ein täuschendes Nichts. Auf der Waage schnellen sie hoch, leichter als ein Hauch sind sie alle. Vertraut nicht auf Erpressung, betrügt euch nicht durch Raub. Und wenn euer Wohlstand wächst, hängt das Herz nicht daran. Einmal hat Gott geredet, zweimal habe ich dies gehört. Gott gehört die Macht und dir, mein Herr, die Güte, denn du vergiltst jedem, wie er es verdient. Psalm 63. Ein Psalmlied von David, als er in der Wüste Juda war. Gott, du bist mein Gott. Ich suche nach dir. Nach dir hat meine Seele Durst. Nach dir sehnt sich mein Körper in einem trockenen, erschöpften Land, wo kein Wasser mehr ist. So schaue ich nach dir im Heiligtum aus, um deine Macht und Herrlichkeit zu sehen. Ja, deine Gnade ist besser als Leben. Meine Lippen sollen dich loben. Ich preise dich mit meinem Leben, erhebe meine Hände zu dir im Gebet. Wie bei einem Fest machst du mich satt und froh, mit jubelnden Lippen preise ich dich. In nächtlichen Stunden auf meinem Bett gehen meine Gedanken zu dir. Flüsternd sinne ich über dich nach, denn du bist mir Hilfe gewesen. Ich juble im Schutz deiner Flügel, ich klammere mich an dich, und deine rechte Hand hält mich fest.
aber sie, die mich verderben, mir ans Leben wollen, müssen hinab in die Tiefen der Erde. Der Macht des Schwertes ausgeliefert, werden sie ein Fraß der Schakale sein. Doch der König wird sich freuen an Gott. Und jeder, der bei Gott schwört, darf jubeln. Doch allen Lügnern wird das Maul gestopft. Psalm 64. Dem Chorleiter, ein Psalmlied von David. Höre Gott, mein lautes Klagen, bewahre mein Leben vor dem schrecklichen Feind, verbirg mich vor der Schar der Bösen, vor dem Toben derer, die Böses tun. Ihre Zungen sind wie geschliffene Schwerter, sie halten den Bogen gespannt. Ihr Pfeil ist das bittere Wort, das sie plötzlich und ohne Scheu aus dem Hinterhalt auf Unschuldige schießen. Sie stärken sich zur schlechten Sache, sie reden davon, Fallen zu stellen und sagen sich, wer wird es schon sehen? Sie brüten Gemeinheiten aus. Wir sind fertig, der Plan ist gefasst. Ja, das Innere des Menschen, ja, das Herz ist ein Abgrund. Da schießt Gott mit einem Pfeil auf sie, und plötzlich trifft sie selbst der Schlag. Sie werden zum Stolpern gebracht. Ihre eigenen Worte bringen sie zu Fall. Alle, die es sahen, schüttelten den Kopf. Da wurden alle von Furcht erfüllt und verkündeten Gottes Tun und verstanden sein Werk. Wer Gott recht lebt, freut sich an Jahwe und sucht seine Zuflucht bei ihm. Alle, die ihm von Herzen gehorchen, dürfen stolz und glücklich sein. Psalm 65. Dem Chorleiter, ein Lied, ein Psalmlied von David. Gott, dir gebührt der Lobgesang in Zion, dir erfüllt man seine Gelübde. Du erhörst Gebet, darum kommen alle zu dir. Die Folgen der Sünde überwältigen mich, doch du kannst unsere Vergehen vergeben. Wie glücklich ist der, den du erwählst und in deine Nähe kommen lässt, dass er in deinen Höfen wohne. Vom Gut deines Hauses, deinem heiligen Tempel, werden wir satt. Mit Ehrfurcht gebietenden Taten antwortest du uns in Gerechtigkeit, du Gott unseres Heils, du Hoffnung aller Enden der Erde und des allerfernsten Meeres, der die Berge gründet in seiner Kraft, der gegürtet ist mit Macht, der das Brausen der Meere stillt und den Aufruhr der Völker. Die Bewohner am Ende der Erde fürchten sich vor deinen Zeichen, Ost und West hast du mit Jubel erfüllt. Du sorgst für das Land und tränkst es, du machst es fruchtbar und reich. Gottes Bach ist gut mit Wasser gefüllt. So lässt du das Korn für die Menschen wachsen. Du feuchtest die Furchen und ebnest die Schollen. Du lockerst sie mit Rieselregen. Du segnest, was dort sproßt. Du hast das Jahr mit deiner Güte gekrönt. Deine Spuren triefen von Segen. Die Steppe füllt sich mit üppigem Grün, die Hügel sind von Jubel umringt. Die Weiden schmücken sich mit Herden, die Täler hüllen sich in wogendes Korn. Alles ist voll Jubel und Gesang. Kapitel 13, Vers 1.
Ein verständiger Sohn hört, wenn er zurechtgewiesen wird, doch der Zuchtlose hört die Schelte nicht. Vers 2. Von der Frucht seiner Worte kann ein Mann gut leben, doch ein Treuloser lebt von Gewalt. Vers 3. Wer den Mund hält, bewahrt sein Leben, wer ihn aufreißt, dem droht Verderben. Vers 4. Ein fauler Mensch hat viele Wünsche, erreicht aber nichts, doch der Fleißige erfüllt sie sich. Vers 5. Wer Gott recht lebt, hasst Lug und Trug, der Gottesverächter bringt Schande und Spott. Vers 6. Ein gottrechtes Leben bewahrt die Aufrichtigen, doch Gottlosigkeit bringt die Sünder zu Fall. Vers 7. Mancher stellt sich reich und hat doch nichts. Mancher stellt sich arm und ist steinreich. Vers 8. Ein Reicher kann Lösegeld für sein Leben zahlen. Doch ein Armer wird gar nicht erst erpresst. Vers 9. Das Licht der Gerechten strahlt hell, doch die Leuchte der Gottlosen erlischt. Vers 10. Übermut bringt nichts als Zank, doch wer sich beraten lässt, ist klug. Vers 11. Vermögen aus dem Nichts verliert sich bald, doch wer allmählich sammelt, gewinnt immer mehr. Vers 12. Endloses Hoffen macht das Herz krank, doch ein erfüllter Wunsch ist wie ein Lebensbaum. Vers 13. Wer das Wort verachtet, muss dafür bezahlen, doch wer Ehrfurcht hat vor dem Gebot, der wird belohnt. Vers 14. Die Lehre des Weisen ist eine Quelle des Lebens, die vor den Fallen des Todes bewahrt. Vers 15. Wer gute Einsicht hat, verschafft sich Gunst. Doch der Weg der Verräter ist steinhart. Vers 16. Jeder Kluge handelt mit Bedacht, ein Narr kramt seine Dummheit aus. Vers 17. Ein gottloser Bote richtet Unheil an, doch ein treuer Gesandter macht die Sache heil. Vers 18. Armut und Schande trifft den, der sich nichts sagen lässt. Doch wer den Tadel annimmt, wird geehrt. Vers 19. Es tut wohl, wenn kommt, was man begehrt, doch vom Bösen zu lassen ist dem Narren ein Greuel. Vers 20. Wer mit Weisen umgeht, wird weise, doch wer sich mit Narren einlässt, schadet sich. Vers 21. Die Sünder werden von Unheil verfolgt. Wer gottgefällig lebt, wird mit Glück belohnt. Vers 22. Das Erbe des Guten ist noch für die Enkel, doch das Vermögen des Sünders ist für Gerechte bestimmt.
Vers 23. Viel Nahrung trägt der Acker der Armen, durch manches wird durch Unrecht weggerafft. Vers 24. Wer seine Rute schont, der hasst seinen Sohn, doch wer ihn liebt, erzieht ihn bei Zeiten. Vers 25. Wer Gott recht liebt, hat satt zu essen, doch der Magen der Gottlosen bleibt leer.